gehen jetzt, also heute geht es um Stielblüten, Sprachblumen oder blumige Sprache oder Sprache mit Blüten oder im Blütenmeer gesprochene blumige Worte. Eigentlich geht es um die Natur, auch um ihre Vielfalt. Und mit Dichter zusammen, wir arbeiten gerne auch an Thema und jetzt haben wir dieses Thema so uns genommen. Und jeder hat die Freiheit, dann sich dazu auszudrücken. Ich beginne also mit dem Abschied erstmal, mit dem Ende des Lebens meiner Mutter, muss ich jetzt mal ansprechen, als wir auf der Suche waren nach dem Nachruf für meine Mutter auf dem Trauerbildchen. Da haben wir hunderte von kleinen Bildchen durchgeblättert und kleine Sprüche, wo sie selbst gesammelt hat. Und dann fanden wir einen, da haben wir gedacht, der passt genau. Es hat gewesen, durch sie strahlte die Sonne. Und das haben wir dann auch genommen. Heute will ich über ein Gespräch mit ihr reden. Erstmal, sie hat, also ich habe damals gesagt, hast du denn die Farben des Lichtes nicht gesehen? Wie es sich aufspaltet und wie das Licht sich splitterhaft schillernd dir entgegenleuchtet, ganz klar und stark, die Farben der Aura, die Rudolf Steiner einst gesehen hat. Das Licht, das sich verstärken kann, das lodert und brennt und alle Klänge zu einer Symphonie erheben kann. Im Dunkeln erscheint auch diese Lichtenergie wie eine gelbische, wie gelblich leuchtend. Können denn die Leute, die einfachen Leute, dieses Licht nicht sehen, habe ich sie gefragt. Meine Mutter hat dann nur verständnisvoll gesagt, sie kennen es nicht. Nun, ich meine, wir leben doch durch diese Erscheinungen. Sie machen das Leben reich, streben, tun wir in sie hinein, in diese Erscheinungen. Und wir streben aus ihr heraus, wir streben und sterben. Und unterscheiden tut sich diese zwei Worte, tun sich diese zwei Worte nur im Kern. Das ER und das RE, streben und sterben, sind eigentlich ganz nah beieinander. Im Aufbruch durchdringend ist das Leben Findung und Empfindung. Die Knospen und der Drang, diese reife Fülle von Poren mit Licht und Inhalt zu füllen. Das Entfaltete reagiert. Es regeln sich die Glieder. In ihnen pocht der Puls des Lebens, pocht ein Beginn, noch weit weg vom unsinnigen Sinnen. Doch es ist von Sinnen, sich hinzugeben, aufzubrechen und zu zerfließen und zu duften, alles anzulocken, was es gibt, alles, was es gibt. Die schönen Blumen in Farb- und Sinnenrausch sind wie im Meere schwebend über den Abschied und das Weiterleben, sind blühend über Trauer und strahlend für die Freude. Sie sind entfaltend für die Empfängnis von Blütenstaub, dem Leben in Abhängigkeit voneinander, dem Leben mit dem unvereinbar Scheinenden, vereint mit dem Flug der Wurzeln von mir aus. Blumen locken mit ihrem süßen Duft, mit ihren schönen, leuchtenden und klaren Formen und Farben. Sie blühen für eine kurze, junge Zeit, für eine schöne Zeit, für die Vertiefung der Gegenwart. Sie schenken uns Ästhetik. Wir werden von Blumen belohnt, wenn wir es zulassen, ihre Erscheinung in uns hineinzulassen. Würde man sie malen, wären sie kleine Sonnen. Sie bringen Lichtfarben mit Grundfarben zusammen zum Leuchten und das Sonnenlicht lässt ihre natürlichen Leuchtpigmente im Dunkeln länger leuchten. Ja, das sind Gedanken, die beim Malen auch kommen. Schön kann das sein. Natürlich ist es auch hässlich und auch ohne Natur finden wir nichts. Das Nichts ist am Leben, nicht im Leben. Das Nichts ist am Leben. Das Nichts ist nicht im Leben. Wir wissen von ihm,
Wir glauben, wir wüssten vom Nichts. Wir können die Schönheit sehen und Farben empfangen. Senden und empfangend leben wir wie eine Blume zum Licht. Wäre unser Körper nur halb, empfänden wir Wärme. Was ihm fehlte, ergänzten wir mit all dem, was uns umgibt. Das Sein wollen, absolut ohne Bedingung. Sein wollen in diesem Leben. Mitten darin, wo das Nichts zu allem wird. Das Wort hierfür ist Liebe. Es kehret immer wieder. Blume, blühe in der Nacht, kurz gedüngt das ganze Jahr. Emulblume, so gedacht, ist die funke Idee da. Blüme, über drüber bracht, zum Ereignis einzig war. Ulmep, dort, wo niemand lacht, frei vom Einzelnen der Schar. Blumpe, Lampe, glühe sacht, deine Flamme werde rar. Blume, glühe hell entfacht, deine Zeit ist immer. Ah! Jetzt noch ein Gedicht, das da Gedicht der Kunstliebe. Was da der blühte, ist so wird uns so beweht, wie ihrer Polleninduktion, so ad de blü, senude äde. Ist sie Geschmack wie Farbe, für uns Tier, Mensch, so was das Blühen mit N. Mitten im Augenpaar ein Rund darum. Sieht da die Blumen erblühen. Jetzt habe ich noch ein kleines Lied mitgemacht. Ich kann es jetzt nicht sein lassen, aber das ist dann das Letzte. Leben wie Schnitt, lebe als Schnittblume für den Moment, dessen Blüte wie Feuer verbrennt. Oder wie eine Blume, die übers Jahr in einer Zwiebel geborgen war. Für Auge und Geruch unumgänglich und für die Befruchtung empfänglich. Scheint endlos weit und du hast dich abgekapselt, um in Sicherheit zu sein. Jede Blütenflamme sticht und könnte für dich vernichtend sein. Du hast geblüht, bist verwelkt und verdorrt. Was der größte Kontrast zwischen allem Neuen. Gab's dich vollkommen hin, ohne zu bereuen. Was jetzt noch blüht, sind deine Kinder. Sie kommen nach dem langen Winter. Das ganze Jahr wechselt die Farben, doch grau werden wir nur im Winter haben. Dann kommt erneut wieder dieser Moment, dessen Blüte wie Feuer verbrennt. Dann kommt erneut wieder dieser Moment, dessen Blüte wie Feuer verbrennt.